Anflug. Machen wir es schnell, die Zone ist ziemlich heiß. Bereit zum Absetzen. Viel Glück, Scott. Pass auf, die Zone ist heiß. Wahrscheinlich meint er die Amazone. Captain Mitchell. Ich wiederhole, die Zone ist sehr heiß. Gehen Sie also vorsichtig vor. Verstanden, Colonel. Ziehen Sie sich zur Baustelle zurück, um sich dort mit Captain Mitchell zu vereinigen. Er wird die Gegner neutralisieren. Der meint, die loyalen Truppen unterstützen. Die Loyalisten liegen unter schwerem Feuer. Komm, des packe mer schon. Du, geh mer. Do sin mer. Pass auf, do geht e bissel bleihaltig her. Am Plaza. So, die springen do drinnen rum. Jawohl. Beasley, komm mit, du. Ziel getroffen. Wo treibt denn her? Ach so, einer hat drumherum geschossen. Schalten Sie den Gegner aus, sofort! Moment, so schnell bin ich nicht. Bin zwar von der Putzkolonne, aber der schnellste Putzer bin ich nicht. Ihr Rebellen, wie schaut's denn aus do drin? Do soll ich wischen, hab ich gehört. Wie schaut's denn aus, treffen die? Schaut nix aus, schön. Die Deppen. Sir. Pass auf, was steht noch auf dem Programm? Haben wir noch was? Da vorne. Wir kommen zu. Mona, vorwärts, Marsch. Da vorne ist der Dreck. Und den Dreck müssen wir wegputzen. Das ist gut. Der Captain. Wollt mir vorstellen. Captain, wir müssen hier weg. Neutralisieren Sie die Rebellen, die sich Ihnen von Wir müssen weg. Bitte, damit wir abrücken können. Okay, Scott. Bereiten wir den Jungs eine Überraschung. Der herannahende Feind. Wo kommt er denn? Da hinten, 4000 Meter. Bumm. Das ist Beeilung. Der Feind naht. Wo naht er? Da hinten. Verdammt guter Schuss, Captain. Alter, die ersten Deppen hab ich schon weggelümmelt. Verstanden, in Bewegung. In Bewegung, Sir. In Position und bereit. So, er ist bereit für alle Schandtaten. Ich bin da. Wie schaut's denn aus? Gibt da was? Da hinten, ha? Verstanden. Gehe in Position. Captain? Verstanden. In Position. Du geh, Mann. Das waren deine Eier. In Position und bereit. Und die da hinten, die warten immer noch. Ich glaub, die warten auf mich. So, mir spielen do e bissel uff Risiko, gell? Eigentlich san ma schnell unterwegs. Sir? Hallo, Buam. Wo seid's denn? Der müsst do ums Eck stehn. Mit seinem Rebellenbruder. Sir. Gute Arbeit, Scott. Der Bereich dürfte sauber sein. Mitchell, Sie müssen sich mit dem Colonel vereinigen. Er bringt Sie zum Rebellenführer und mit Glück zu den Sprengköpfen. Sammelpunkt. Colonel, Lagebericht. Ja, General. Meine Männer stehen am Friedhof in Bereitschaft. Aber das ganze Gebiet ist sehr heiß. Mitchell schafft das schon. Zeigen Sie ihm nur die Richtung. Eben. Ein Trottel wie ich, der schafft alles. Okay, Scott, bleib in Bewegung und triff dich mit den Verbündeten am Friedhof. Am Friedhof vereinigen. Der trifft dich gut. Sniper, geh mal her do. Wobei, bis der kommt. Ich bin da. Der Zauber vorbei. Auf dem Weg. Verstanden. Bestätigt. So, wir müssen jetzt in die Richtung. In Position und bereit. Wie schaut denn aus? Zieht der wieder uff? Ich donnert. Ja, Sir? Das sind meine Verbündeten. Verstanden, in Bewegung. Ja, bumm. Risiko. Das is kein Feind. Oh. Jetzt aber. Meine von schweres Geschütz auf. In Position und bereit. Aha, da sind sie. Die kutschieren ja so. Verstanden. In Bewegung, Sir. Verstanden. Ihr Feinde, da sind wir. Ich wart schon. Captain. Pass auf, da lauert einer. Da der nächste Hamperer. Ja gut. Die verrennen wir schon. Also, wir sind noch nicht da. Die Katastrophe da. In Position. Pass auf, das ist der Sniper. Verdammt, uns sind die Ziele ausgegangen, Chef. Und der Ramirez, die dumme Sau. Bestätigt. Oh Gott, der hängt da hinten fest. Jawohl, Sir. Bumm, Stellung halten. Dann gibt einen Austritt. Ziel erledigt. Da, Mister Ramirez. Wo hängt denn die dumme Sau? Ziel erledigt. Der schluckt persönlich. Da ist er schon. Verstanden. Ich hab ihn gerettet. Wir sind bei Ihnen, Chef. Wie schaut denn aus? Gehst du mit oder hängst du wieder? Sir. Ja gut. Tolles kapiert. Alter, da geht's zu wie im Kindergarten. Bumm, wie schaut denn aus an der Front? Ja, hoppa, do hot oana weggelümmelt, oder? Awwer do war noch oana. Do hinten stehen se. Sir? Schnauze! Bin auf der Lauer. Nach Feinden. So, ich würd behaupten, die Lage is sauber, oder? Geht emol. Gehe in Position. Viere do. Verstanden. Gibt do drüben irgendwas? Nix, oder? Ich bin da. In Position und bereit. Do sin zwo. Captain? Awwer wo do noch immer? Okay, Lümmel. Captain, ein Rebellenkonvoi nähert sich Ihrem Sammelpunkt. Säubern Sie den Bereich, damit wir Ihnen Verstärkung schicken können. Tatsächlich, trifft sich gut. In Position. So, es gibt noch jemand. Sniper. Ein hundsgemeiner. Den hab ich net gesehen. Der Konvoi, also. Ich glaab, den soll ich vernaschen. Sir? Ja, Sir? Auf dem Weg. Jawohl. Freunde, antreten. Geh in Position. So, von de schnellen Truppen sin die net schön. Für die Trödel. In Position und bereit. In Position. Ich bin da. Oana is noch drum, gell? Net, dass der kimmt. Sir. Was sagt er dann? Werd ich beschossen? In Bewegung, Sir. So, einer springt da hinten rum. Und da vorne schun ein ganz Rudel. Scharfschütze. Abschuss bestätigt. Ich bin da. Oh, Hume, wie schaut's denn aus? Ziel getroffen. Depperter Sniper. Abschuss bestätigt. Bumm, jetzt renn ich auf. Sir? Gut gemacht, Captain. Freunde der Mission, viere do. Gehen Sie vor, Captain. Wir kommen zu. Wir rennen auf. Gehe in Position. Bestätigt. Lad mich durch. Kann ein bissel blöd kommen. Ja, Rebellen, sagt net. Bin ich do. Verdammt guter Schuss, Captain. Fantastische Arbeit, Bravo. Moment, bin noch gar net fertig. Ziel getroffen. Do hinten hätt ma noch einen. In Position. Das bringt ja wieder die Seifenkisten. Praktisch. Frei ich mich drauf. Verdammt. Trauerschauspiel. Uns sind die Ziele ausgegangen, Chef. Und bereit. Vorsicht! Wir orten einen Panzer direkt hinter Ihrem Nachschub. Ein Panzer. Da hinten? Oh, wart einmal. Seifenkisten? Bringt in Sicherheit. Da, der lieber Gott. In Deckung. Mein flippt aus, schön. Den hat er eingeklemmt, schön. Da ist der Panzer. Her damit. Den vertrag ich auch noch. Ja, Sir? Bitte melden, Sir. Und? Plattschuss, da die Song. Das war knapp, Ghost Team. Gut, dass diese mexikanischen Loyalisten auf unserer Seite stehen. Gut. Begeben Sie sich zum Colonel. Die Loyalisten sind im alten Lokschuppen bei der Baustelle festgenagelt. In dem Bereich sind Scharfschützen. Erbitte Hilfe. Scharfe Schützen, das freut mich. Wer ist da? Gut gemacht. Verlauf oder wie? Pass auf, Mona. Wir müssen in die Richtung. Verstanden, in Bewegung. Verstanden. In Bewegung. Ich bin da. Pass auf, da kann ich wieder nachfüllen. Ich bin da. Mach ich gleich mal. In Position und bereit. Pass auf, da gönnen wir jetzt das Kampfvisier. Und einen Granatenwerfer. Weg das.